Das wird das beste Weihnachten ever. Da lasse ich alte Dinge hinter mir, um vorwärts zu kommen. Wow. Okay, cool. Hör zu, wir sind jung und schön. Wir gehen aus. Erst zum Friseur und dann was trinken. Au! Skull. Skull. Ach, umarme das Leben. Okay. Oh, Arme. Kannst du auch? Moves? Ich tanze nicht so gern. Man sieht sich. Ja, okay. Was ist denn hier los? Mama ist weg. Wie meinst du das? Ist sie einkaufen gegangen oder weg, weg? Weg, weg. Ich will leben, Johanne. Ohne Papa? Das muss ich rausfinden. Und was ist mit dem Weihnachtsfest? Ihr seid alle eingeladen zu Weihnachten. Bei mir. Aber du kannst nicht kochen. Ein Symbol für meine neu erwachte innere Kraft. Ich hab ein Date dieses Wochenende. Du bist so schön. Johanne? Hi. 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 Wollen wir Weihnachten nicht einfach ausfallen lassen? Ich mach das dieses Jahr mit Weihnachten. Das werde ich. Das ist alles, was ich noch hab. Woh, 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 woh. Trennen. Du bist du. Und du bist genug. Und du bist genug. Denk daran. Könntest du deine Kitty-Kid bitte etwas anheben? Kitty-Kid? Ja. Das ist jetzt ihr Name. Wirklich? Mhm. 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 Ja. Mhm. Ja.